Also gut, Spitzkopf, deine Zeit läuft ab. Du nennst mich Spitzkopf? Schreien hilft dir auch nicht. Wer von euch zwei Flitzpiepen ist der echte Dreckige denn? Na ich? Patrick! Hühnergold. Wir nehmen einfach Bikini Bottom und schieben es woanders hin. Oh, das ist also der Dank dafür, dass ich mich fast tot arbeite. Tot arbeiten? Du ein Drecksgeschwätz. Das ist kein Drecksgeschwätz. Das ist Drecksgeschwätz. Entschuldigung. Und Bob, jetzt mal ganz im Ernst. Findest du das nicht ein bisschen kindisch? Das ist... Gisela Qualle! Warte, Gisela, ich muss dich berühren! Hey! Osten? Haben Sie nicht gesagt Wosten? Wosten? Von welchem Kompass liest du eigentlich ab, Matt? Von dem hier, Sir. Das heißt Westen, Patrick. Du bist erneut gefeuert. Warum? Nimm's nicht so schwer, es könnte schlimmer sein. Stell dir vor, du hättest eine Glatze und eine große Nase. Moment mal, wir sind doch keine Höhlenmenschen. Wir nutzen die Technologie. Klappt auch nicht. Das Ding bietet dir doch überhaupt keinen Schutz. Glaub mir, das ist gut so. Siehst du, viel zu klein. Aber nicht, wenn ich mich klein mache. Ihr gebt mir ja gar nicht die Chance, mich klein zu machen. Seht ihr, da unten bin ich absolut ungesichert. Könntet ihr jetzt bitte... aufhören zu werfen! Oh nein, das ist der fliegende Holländer! Eugene Krabs! Deine Zeit ist gekommen! Ich bin nicht Eugene Krabs, ich bin... Benjamin Blümchen! Der Kostenkrabbe? Nein, hier ist Patrick. Ist da die große Krabbe? Oh nein, hier ist Patrick. Ist da die große Krabbe? Nein, hier ist Patrick. Ich bin doch keine große Krabbe. Weißt du, so heißt der Laden hier. Hab ich denn schon mal Unrecht gehabt? Der ist ja grausam. Mir wird schon schlecht, wenn ich ihn nur ansehe. Diese riesigen Glubschaugen. Dieser quadratische Körper, diese zwei komischen Zähne und diese dämliche Krawatte. Ja, aber dir steht es gut, SpongeBob. Oh, okay. Also, wenn ich bitten dürfte... nicht hinsehen. Geschafft! Na wunderbar, hier ist dein Zimmerschlüssel. Naja, er hilft den Leuten und er fliegt und er hilft den Leuten. Eine Menge Fantasie.